das Schlichterverfahren des Propheten sallallahu alaihi wasallam in der Kaaba. Die Kaaba ist das erste Gotteshaus auf Erden, das Abraham und sein Sohn Ismail lange vor unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam auf Befehl Allahs erbaut haben. Die Kaaba, die bekannt ist als das Haus Allahs und die immer als heilig angesehen wurde, behielt ihre Eigenschaft als das wichtige religiöse Zentrum bei, selbst als sie vor dem Islam voller Götzen war. Die Kaaba, deren Bedeutung, Wertschätzung nach dem Islam noch weiter zugenommen hat, ist das Gotteshaus als Zentrum der Qibla genannten Ausrichtung, an den sich Muslime heute überall auf der Welt beim Beten hinzuwenden. Sie ist der Treffpunkt der islamischen Welt, das Zentrum ihrer Auferstehung und das Symbol ihrer Eintracht. Die Kaaba ist das Hauptzentrum des Lebens unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam und der wertvollsten Erinnerungen der islamischen Geschichte. Es gibt im edlen Koran viele Verse über die Kaaba. Eine der 5 Säulen des Islams ist, dass ein Muslim einmal in seinem Leben die Kaaba besucht und die Pilgerreise durchführt, wenn er die notwendigen Bedingungen dafür erfüllt. Im Jahre 605 nach Christus, als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam 35 Jahre alt war, beschlossen die Quraysh, die Kaaba zu renovieren. Denn die Kaaba wurde durch ein Feuer und Überschwemmungen beschädigt. Sie war sehr baufällig geworden. Sogar Diebe durchbrachen die Mauern der Kaaba, die zu dieser Zeit nicht viel höher waren als die Größe eines Menschen, und stahlen einige der Gegenstände und Schätze in ihrem Inneren. Die Kaaba sollte repariert werden, aber es wurde Material benötigt. In diesem Moment traf in Mekka die Nachricht ein, dass ein byzantinisches Schiff im Hafen von Schuaiba in der Nähe von Jeddah auf Grund gelaufen war. Dieses vom byzantinischen Kaiser entsandte Schiff war mit Marmor, Holz und Eisen beladen. Das Schiff segelte von Ägypten aus, um Vorräte für die Reparatur einer Kirche im Abessinien zu transportieren, war jedoch auf Grund gelaufen und war nicht mehr manövrierfähig. Als die Quraysh die Nachricht erhielten, gingen sie zum Hafen von Schuaiba und kauften das Holz des Schiffes. Außerdem luden sie einen Zimmermann und einen Baumeister an Bord des Schiffes nach Mekka ein, um die Kaaba zu reparieren. Alle Quraysh-Stämme zogen Lose untereinander und teilten die Reparaturarbeiten unter sich auf. Darüber hinaus beteiligten sich alle mit einem bestimmten Geldbetrag an diesem wichtigen Reparaturvorhaben. Da sprach einer der wichtigen Persönlichkeiten des Quraysh diejenigen an, die mit ihrem Geld zum Bau beitragen wollten. O ihr Quraysh, das Geld, das ihr für die Kaaba spenden wollt, sollte rein und ehrlich verdientes Geld sein. Lasst hierbei kein Haram zu. Vermischt hierin nichts, was durch Prostitution oder Zinsen erworben wurde oder durch Zwang und Ungerechtigkeit jemand anderem abgenommen wurde. Die Vorbereitungen waren abgeschlossen und der Bau der Kaaba hatte begonnen. Zunächst wurden alle Mauern abgerissen und die vom Propheten Abraham gelegten Fundamente freigelegt. Die Quraysh begannen neue Steine zu sammeln und die Mauern aus diesem Fundament wieder aufzubauen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm auch an diesen Reparaturen teil und arbeitete mit seinem Onkel Abbas zusammen, indem er Steine trug. Denn kein Stamm wollte diese ehrenvolle Aufgabe jemand anderen überlassen. Die Diskussion dauerte mehrere Tage an. Es gab sogar jene, die bereit waren, aus diesem Grunde den Krieg zu erklären. Jeder Stamm dachte, wir sollten diesen heiligen Stein an seinem Platz in der Kaaba-Mauer anbringen. Es entstand ein Problem, dessen Lösung sehr schwierig war. Auf einen Vorschlag hin beschlossen sie schließlich, denjenigen, der als erster durch die Bani-Schaiba-Tür hineintrat, als Schiedsrichter einzusetzen. Als nach einer Weile unser Prophet sallallahu alaihi wasallam durch die Tür eintrat, holten alle tief Luft und die Quraysh drückten ihre Zufriedenheit aus, indem sie riefen, hier ist Al-Amin, Mohammed ist gekommen. Unser ehrenwerter Prophet, der als Schlichter akzeptiert wurde, brachte ein Tuch und legte den Hadscha'ul Aswad mit seinen Händen darauf. Dann bat er alle Stammführer, das Tuch an seinen Enden anzufassen. Die Stammführer hielten gleichberechtigt das Tuch, in dem sich der Hadscha'ul Aswad befand, an jedem Ende fest und hoben es in die Höhe. Als das Tuch auf die Höhe des für den Hadscha'ul Aswad vorgesehenen Platzes an der Wand gehoben wurde, brachte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam den Stein eigenständig an seinen Platz. So wurde dieser Konflikt, der unter den Quraysh zu einer ernsthaften Eskalation zu werden drohte, zur sallallahu Sallallahu alaihi alaihi wasallam und die Kinder. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte Kinder sehr.
Er begrüßte die Kinder, denen er unterwegs begegnete, fragte immer nach ihrem Wohlbefinden und umarmte sie mit aufrichtiger Liebe. Die Kinder waren immer sehr glücklich, wenn sie den Propheten sahen. Sie liefen sofort zu ihm. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam von Mekka nach Medina auswanderte, wurde er von den Menschen in Mekka mit großer Freude und Begeisterung begrüßt. Unter denen, die ihn begrüßten, waren auch Kinder. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam näherte sich den Kindern, die Lieder sangen und ihm mit Willkommenrufen zujubelten, und er fragte sie: Liebt ihr mich? Sie antworteten mit großer Freude und Aufregung: Ja, wir lieben dich, o Gesandter Allahs. Daraufhin fügte unser ehrenwerter Prophet ihrer Freude noch mehr Freude hinzu, indem er sagte: Ich liebe euch auch. In der Zeit vor dem Islam, die als die Zeit der Unwissenheit bezeichnet wird, wurde zwischen den Kindern als Jungen und Mädchen unterschieden. Während die Geburt eines Jungen von der Familie mit großer Freude begrüßt wurde, wurden Mädchen oft verachtet, gering geschätzt und sogar in einigen Stämmen lebendig begraben. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam widersetzte sich dieser Unterscheidung zwischen Jungen und Mädchen und sagte: Wer Töchter hat, sie gut behandelt, seine Söhne ihnen nicht vorzieht und ihnen ihre Erziehung auf die beste Weise erteilt, dem wird Allah seine Töchter zu einem Vorhang zwischen ihm und der Hölle machen und ihm das Paradies gewähren. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte seine Enkelkind Umama, die von seiner Tochter Zainab stammte, sehr. Er nahm sie auf seinen Schoß und auf seine Schultern. Er gab ihr Liebe und küsste sie. Manchmal nahm er Umama auf seine Schultern und ging so zum Masjid an-Nawa, die Moschee des Propheten, um das Gebet anzuleiten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte auch Hassan und Hussein, seine Enkelsöhne, die von seiner Tochter Fatima stammten. Wenn sich unser ehrenwerter Prophet beim Beten niederwarf, stiegen Hassan und Hussein auf seinen Rücken und hatten Spaß. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam zog dann seine Niederwerfungen in die Länge, damit sie länger ihren Spaß genießen konnten. Eines Tages kam einer der Beduinen zum Propheten sallallahu alaihi wasallam, gerade als unser Prophet seinen Enkel Hassan schmuste, umarmte und küsste ihn. Als der Beduine dies sah, fremdelte er dieses Verhalten und sagte: Ich habe 10 Kinder, aber ich habe keinen von ihnen je geküsst. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam gab ihm die folgende Antwort: Was kann ich dafür, wenn Allah deinem Herzen die Barmherzigkeit entzogen hat? Denjenigen, die keine Gnade zeigen, wird auch keine Gnade gewährt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte mit den Kindern zu spielen und zu scherzen. Mahmud Rabi erzählte: Ich kann mich noch sehr gut daran erinnern, wie der Gesandte Allahs Wasser aus einem Eimer nahm und es mir ins Gesicht spritzte, als ich noch 5 Jahre alt war. Anas Malik erzählte: Ich habe unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam 10 Jahre lang gedient. Ich habe von Zeit zu Zeit Fehler gemacht. Trotzdem hat mich der ehrenwerte Prophet weder geschlagen noch ein langes Gesicht gezogen. Er hat mich nicht beschimpft oder beschämt. Er sagte nicht einmal Uff zu mir. Wenn ich etwas machte, das ihm nicht gefiel, hat er mich nie zur Rechenschaft gezogen, wie etwa mit den Worten: Warum hast du das getan? Wenn einer seiner Frauen sagen wollte: Ich wünschte, du hättest das so getan, nahm er mich in Schutz, indem er sagte: Lass das Kind, er tat nur das, was Allahs Wille war. Denn er war den Kindern gegenüber der mitfühlendste aller Menschen. In meinem ganzen Leben habe ich noch nie jemanden getroffen, der so wohlriechend geduftet hat wie unser Prophet. Ich habe keine weichere Seide oder weicheren Stoff als seine Hand berührt. Er war auch moralisch der Beste unter den Menschen. Eines Tages schickte er mich, um eine Angelegenheit zu erledigen. Ich war noch ein Kind. Ich widersetzte mich und sagte: Ich werde nicht gehen. Aus tiefstem Inneren wollte ich aber an den Ort gehen, an dem mich der Prophet schicken wollte. Ich ging auf die Straße und trat auf die Kinder, die auf der Straße spielten. Ich habe mich von ihnen ablenken lassen. Plötzlich fühlte ich eine Hand auf meiner Schulter. Ich drehte mich um, und wen sah ich vor mir? Vor mir lächelte unser ehrenwerter Prophet. Er fragte: Mein lieber Anas, du bist dorthin gegangen, wo ich dich gesandt habe? Ich entgegnete: Also gut, ich laufe sofort los, o Gesandter Allahs, und ich ging zu dem besagten Ort. Raf Ammar al-Ghifari erzählte: Als ich ein Kind war, habe ich eines Tages die Dattelbäume meines Nachbarn gesteinigt. Der Gartenbesitzer fing mich ein und brachte mich zum Propheten sallallahu alaihi wasallam. Unser Prophet fragte mich: Mein Kind, warum steinigst du die Dattelbäume? Ich antwortete beschämt:
O Gesandter Allahs, um zu essen. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, sagte zu mir, steinige nicht die Bäume, mein Kind. Aber wenn du möchtest, kannst du die Früchte essen, die von den Bäumen auf den Boden gefallen sind. Er streichelte mir über den Kopf und sprach das Bittgebet aus. O Allah, bitte sättige dieses Kind. Abdullah Abbas erzählte, eines Tages stieg unser Prophet sallallahu alaihi wasallam auf sein Kamel auf und ich saß bei ihm hinten auf. Er sagte mir, mein liebes Kind, zunächst möchte ich dir Folgendes beibringen. Sorge dafür, dass Allah dich in Zeiten der Fülle liebt. Diene ihm in Zeiten der Fülle, damit er dich auch in Zeiten der Not liebt. Beschütze du Allahs Befehle und Verbote. Halte sie ein, damit Allah auch dich beschützt. Vergiss niemals Allah, damit du ihn immer bei dir findest. Wenn du etwas willst, dann bitte nur Allah darum. Wenn du Hilfe brauchst, rufe Allah um Hilfe an. Wisse, dass wenn alle Menschen zusammenkommen würden, um dir zu helfen, sie dies nicht tun können, wenn Allah es nicht erlaubt. Wenn alle zusammenkommen würden, um dir zu schaden, sie dies nicht tun können, wenn Allah es nicht zulässt.